Ja, Freunde, es ist wieder mal Samstag. Ein Tag nach dem Release von Sonnenbrille Cola Flow. Heute ist mal wieder Studiotag beim Reffu. Er hat aber letzte Woche noch einen geilen Beat produziert, der richtig reinfetzt und ein bisschen deep ist, so mit Gitarre und so. Der Refrain macht auch ich oder vielleicht beide zusammen, je nachdem. Noch aufnehmen, recorden, und heute haben wir zuerst mal noch etwas Spezielles geplant, wo ihr dann später mehr hört für YouTube. Ich würde mal sagen, geh los zum Reffu und wir sehen uns später. Peace! Ja, und jetzt bin ich gerade beim Reffu angekommen. Wunderschönes Wetter. Ich glaube, es ist recht warm draußen. Aber gleicher Tag für das Studio, macht ja nichts. Ich freue mich schon die ganze Woche drauf eigentlich. Heute wieder etwas ganz anderes. Mal schauen, wie es wird. Bis nachher. Peace. So, ich bin jetzt beim Ref im Studio angekommen. Lange Fahrt hinter mir. Jo, Raffi P. Hello. Sally, geht's? Geht gut, du selber? Geht so. Bitte versteht mich am Morgen erst heimkommen. Nein, was bist du am Machen? Ja, ich bearbeite fang meine Aufnahmen. Ja, es läuft im Loop, weisst. Bearbeite fang meine Strophen, oder? Weil unser Lieni da seine Zeilen noch nicht fertig hat geschrieben. Ja, also es sind ja nur, nicht mehr so viel, es sind noch vier, fünf Zeilen. Ich hatte ein bisschen eine strenge Woche gehabt und habe gefunden, komm, ich kann so spontan im Studio schreiben mal wieder einmal. Und ja, jetzt ist der Raffi verrückt. Hure. Zeit ist Geld. Ja, Zeit ist Geld. Weil ihr müsst es so sehen, wir machen schon Songs zusammen. Aber er zahlt für jede Strophe, die er kommt, aufnehmen. 100 Stutz, darum schreibe ich auch keine Zeilen. Er zahlt ja sowieso. Pro Er hat Zeile? so, ja, eine Offerte gemacht, bevor wir haben angefangen hier im neuen Studio aufzunehmen. Er zahlt mir immer einen Fixbetrag und dann kann er seine Strophen aufnehmen. Und da er so gerne Zeit bei mir verbringt, hat er gedacht, er schreibt jetzt extra nicht, weil dann kann er mir länger auf den Sack gehen. Ja. Ich bin nicht nur der Zorn, mache die Musik und nicht wegen dem Lohn. Gefangen im Kaiser Manege der Clown. Ich muss auf davon, hab keine Zeit mehr bekommen. Ja, wie ihr gehört, jetzt ist er fleissig. Jetzt kann er plötzlich. Aber guck, ich check Yo Digi, Hm? du checkst nicht. Ich check es nicht an. Die Übergang. Ja, das ist gute Lektüre, dass es ein bisschen besser geht. Wenn wir schon Depro-Musik machen, können wir auch noch so ein bisschen Solches lesen, oder? Hallo Hanna, hier, sehr zu empfehlen. Lese ich jetzt jeden Abend, ab jetzt. Ja. Neben dem Harry Potter Buch natürlich. Gibt's das in der Schweiz schon? Das gibt's nicht. Gibt's nicht. Das Format gibt's noch nicht. So einen Buff hat auch noch niemand. Alter, Selfmade. es ist nicht ein Buff, es ist echt ein Solarium. Ja, oder so. Es wollen alle eine Legende sein. Erzählen Geschichten. Ah, meine das selber nicht. Geh jetzt aufnehmen. Bitch! Hü. Also, Hü. Stang rein. Stang auf. Stang rein. Dann tun wir hier unsere Selbstkonstruktion. Oder da. Ist parat? Ah, ja. Alles gut? Okay. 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 Wie geht's? Ich muss auf und davon. Keine Zeit mehr bekommen. Ich glaube, wo man wieder reinholt. Nochmal ein Easy von vor. Ich muss auf und davon. Ich muss auf und davon. Noch auf und davon. Ich fahr auf und davon. Ja, wir haben jetzt ein paar kleine Anpassungen angenommen. Ein paar kleine Anpassungen vorgenommen bei den Lyrics vom Pasco dort. Komm, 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 zeig mal. Komm, komm, wir nehmen jetzt mal auf. Für eins, für eins, für eins! Wir nehmen jetzt mal auf und hören dazu, was der Lieni so macht. Ist parat? Ah. Lieber bin ich allein. Und sagen dann nichts, vergraben die Sorgen im Boden und denken, wieso glauben wir nicht einfach mal an uns? Ah, fuck. Flow verkackt. Ich mag den Geräusch. Ja, Diggi, sag jetzt noch mal, was du mir gesagt hast. Sag einfach, es ist einzigartig, wo man so wack ist, wo man den Takt nicht trifft. Nein. Sonnenbrille, Cola Flow, hab nicht die Nase, sondern die Ohren voll. Keine Zeit mehr für alles, aber irgendwann erfüllt mir der Traum. So, wir haben mal eine kleine Pause. Wir haben Bock auf den Dürüm, also. Aber das ist mir gleich. Auf zum Türk. Classic, Classic. So, was machen wir jetzt da? Insta-Post. Insta-Post. Ja. Für was? Story. Für welche Story? Sick. Nice. So, was ist jetzt die guten Blumen? Du musst noch ein bisschen warten. Die guten Blumen sind bei mir im Garten. Oh, jetzt habe ich Huren gereizt. Digi, ich habe jetzt gerade gesehen, da in dieser Straße, wo du aufgewachsen bist, hat es keine Kleber von uns. Das ist schon ein bisschen low, also da das Street-Team. Ja, Skandal. Ich weiß nicht, was du da machst. Auf der faulen Haut rumgelegen und du bist nicht tagen. Ich weiß nicht, ich kann nur so viel sagen, dass irgendjemand unsere Beats muss produzieren muss. Ja, aber irgendjemand muss die ja verkleben. Aber das bist Nur du. mal, ja, aber nur mal, der Radio Freiburg hat da Kleber. Mein Haus, dein Haus, oder? Bin ich hier daheim, bist du hier auch daheim. Ich bin mir sicher, du verstehst mich nicht. Ich bin mir sicher, du versuchst es. Ja, wir stehen hier zu dem Tor, vor dem Tor, zu der kleinen Hall of Fame vom Raffi P. Das war mein altes Studio drin gewesen, und da gehen wir jetzt schauen, wie es aussieht. Ihr müsst wissen, könnte sein, dass man das eine oder andere Tränchen vorkullert, weil hier einfach nichts mehr ist, ausser ein Haufen Plunder, wo ja, vom Umzug her noch hier rumliegt und viel Zeug, das ich gar nicht mehr brauchen kann. Aber für was, dass wir eigentlich hier sind, meine Freunde, ist das hier oder das. Ich meine, ihr wollt sauberen Content und für dass wir unser Mikrofon besser in der Nähe von unseren gottgemachten Sprachwerkzeugen können aufstellen brauchen wir das. Und dann kommt es dann gut. Das war eigentlich ein Bassdrum-Mikrofon-Ständerli gewesen, oder? Aber wir finden auch andersweitige Verwendung für das Ding. Musst nicht rein. Was ist Junge alles aufgenommen worden? Ja, Junger haben wir rund um die Welt aufgenommen. Ja, dann bin ich hier noch gehockt, da in diesem Ecke. Da ist hier ist der Tisch gewesen mit dem Bänkchen, der uns dort ist. Genau, da bin ich gehockt. Meinte Video. Da hier Ja, haben wir ganz aufgenommen, viel, ganz ja. im Ecke dort, ja, wo In der Ecke dort, wo die Glasvitrine ist. Es ist ganz viel Emotionales passiert. Mehr Tag in meiner Kindheit habe ich auch Junger aufgenommen. Immer noch zu hören auf mx3.ch Raffi P. Oder Raffi Pasquale, ich weiß nicht mehr. Der findet es auf jeden Fall, ein Tag in meiner Kindheit. Und Ja. Arschloch haben wir auch noch hier Ja, aufgenommen. Arschloch haben wir hier aufgenommen. Rund um den Planet. Ja, voll. Komplett Rund um die Welt. vergessen, Rund um die Welt eben. Rap durch den Alltag. Blick auf die Straße. Blick auf die Straße. Ja gut, das ist schon zum Teil bei dir passiert. Ja. Ja. Zu wem gehen wir? Zum Mutten Roshi. Wer ist das? Das ist der OG, Mann, of Dragon Ball. Ah. Mittlerweile habe ich übrigens schon drei. Hast du drei? Fehlen nicht mehr so viel. Und dann kann ich mir jeden Wunsch erfüllen. Und Was ist dein grösster Wunsch? mein grösster Wunsch ist ein Featuring mit dem Kobe zu machen. Schlimmer. Schlimmer. Du hast keine Farben, aber wir können alles schwarz malen. Ist parat? Was gibt es jetzt halt oder? Ja. Dann wäre ich mal die ersten zwei. Ja, voll. Also echt die erste Ziele meine ich. Du siehst keine Farben, aber wir können alles schwarz malen. Ja. Alter. Das hier. Aber wir können alles schwarz malen. Du darfst da noch so einen Filter reinhalten. Sag, was gibt es? Ja, Mann, ja! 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 So geil! So geil! Keine Farben, aber wir können alles schwarz malen. Sag, was gibt dir jetzt ein Vielleicht stelle ich dann irgendwann mal einmal noch ein Schild an die Hauptstrasse runter, Dry Firewood, Custom Cut Lumber. Und dann habe ich keine Zeit mehr zum Fischen, zum Jagen, zum Pilzli sammeln, das wollte ich eben auch nicht.